Moin Moin. Folgende Symptome: komisches Klackern aus der Hinterachse zu hören, hauptsächlich von rechts. Ja, der ganzen Sache gehen wir einmal auf den Grund. Wir haben das Auto angebockt, haben nachgeguckt, woran liegt es und haben direkt festgestellt, dass ein Dämpfer, ein Stoßdämpfer hinten, ja, etwas frei beweglich war und ja, den haben wir einmal ausgebaut und ich zeige euch die Ursache, woher die ganzen Klackergeräusche während der Fahrt, vor allem bei irgendwelchen Huckeln, ja, entstanden sind. So, nachdem der Dämpfer raus ist, die saß ja von oben drauf, die Mutter. Das Ganze einmal nach oben entnehmen. Hier dieses Röhrchen, das ist das Distanzstück. Dann die Gummitülle. Hier drinnen sitzt nochmal sein Gummipulver. Und das ist die alte Platte. Die ist hier in dem Fall komplett durchgerostet. So sieht die eigentlich aus. Und dadurch, dass die durchgerostet ist, ist der Stoßdämpfer nach oben in das Fahrzeuginnenraum, in den Fahrzeuginnenraum gewandert und dementsprechend, ja, hat das natürlich Geräusche gemacht. Das Ganze, das hatte ich jetzt schon vom letzten Wechsel neu. Deswegen, das Ganze habe ich jetzt einmal sauber gemacht, kommt das natürlich wieder drauf. Wer das neu machen will, den Puffer, der wird hier einfach nur reingesteckt. Kann das Ganze wieder nach oben drauf montieren. Diese Zwischenscheibe hier, da wird das Ganze reingehängt. So. Als nächstes kommt dieses Gummilager dazwischen. Hier kommt das Röhrchen jetzt rein. Und hier sehen wir schon, wenn ich jetzt von oben mit der Mutter drauf gehe, dann haben wir hier schon, sag ich mal, dieses Distanzröhrchen, dass ich das Ganze auch kontern kann. Zu allerletzt die Gummitülle drauf. So, und so kann das Ganze jetzt schon eingesetzt werden und dann kommt von innen wieder die Mutter oben drauf. Das machen wir jetzt.